wieder zieht der Herbst ins Land, noch einmal alles im Überfluss. Die Wälder bunt wie hingemalt, ich krieg vom Schauen nicht genug. Am Himmel ziehen wieder Wildgänse, Blätter tanzen hin und her, Kinder lassen Drachen steigen, manchem wird das Herz so schwer. Äpfel und Birnen werden geerntet und wieder ist Steckrübenzeit. Kalt sind die Nächte, heizt den Ofen, auf den Wiesen liegt des Morgens reif. Das letzte Heu wird eingefahren, manchmal duftet schon die Luft nach Schnee. Die Tage werden immer kürzer, komm lass uns einen picheln gehen. Ich sah hinterm Zaun dein verzagtes Gesicht, von Dornen und Sträuchern umgeben. Du strebtest vergebens nach Sonne und Licht, die Zweige verbogen, nein, schön warst du nicht. Ich half dir im Kampf um dein Leben. Ich habe gegraben, gehackt und gesägt, befreite vom Moos deine Rinde. Die Krone gesäubert, den Stamm freigelegt, ich hab dich nach all der Entbehrung gepflegt. Gleich einem verwahrlosten Kinde. Du bist wie verjüngt aus dem Schlaf erwacht, im Frühling, dem sonnigen Warm. Wie hast du geleuchtet in blühender Pracht, glückstrahlend mir morgens entgegengelacht. Oh, komm doch und lass dich umarmen. Nun stehst du im Herbst als ein prächtiger Baum mit köstlich beladenen Zweigen. Es duftet wie Weihnacht im festlichen Raum, rot schimmern die Äpfel, ein kindlicher Traum. So schön ist dies dankbare Schweigen. Du hast mir unzählige Freuden beschert, uns allen, dem Fink und der Meise. Du warst mir die Liebe und Mühe schon wert, das wirkliche Danken hast du mich gelehrt. So reichlich, so herzlich, so leise. Der Winzer erntet seine goldenen Trauben, jede Frucht ist allerwärts begehrt. Ich denk bescheiden beim Kartoffelklauben, ein jeder erntet, was ihm Gott beschert. Ich denk bescheiden beim Kartoffelklauben, ein jeder erntet, was ihm Gott beschert. Wo die Zitronen blühen im fernen Süden, greift die Orange voller Herrlichkeit. Ihr Dichter, lasset mich damit in Frieden, der Bratkartoffel sei mein Lied geweiht. Ihr Dichter, lasset mich damit in Frieden, der Bratkartoffel sei mein Lied geweiht. Die Kokosnuss erzählt von hohen Palmen, Romanzen aus der Tropenkolonie. Wenn hier daheim Kartoffelpuffer qualmen, das nenn ich Weihrauch, das ist Poesie. Wenn
wenn hier dein Kartoffelpuffer qualmen. Das nenne ich Weihrauch, das ist Poesie. Ich stütze meine Arme auf den Spaten. Verdammt, das Bücken fällt meinem Buddeln schwer. Die Pellkartoffeln sind famos geraten. Nur noch der Hering hält, was willst du mehr? Die Pellkartoffeln sind famos geraten. Nur noch der Hering hält, was willst du mehr? Frischer Aufwandswerk, das Buddeln hat begonnen. Man buddelt hier, man buddelt da und dort. Man buddelt alles an das Licht der Sonne. Das weiß der Bauer und das ahnt der Lord. Man buddelt alles an das Licht der Sonne. Das weiß der Bauer und das ahnt der Lord. Hinter jenem alten Landzaun dort drüben, der schon ziemlich stark verwittert ist vom Sturm der Zeit, sonnt sich ein Gemüsegarten in Beschaulichkeit. Im Kraut und Unkraut wachsen friedlich Kohl und Rüben. Neben einem Kürbisreifen zarte Zuckerschötchen. Alles, was für eine Hausfrau nütz und dienlich ist, ist ihr kunterbunt vertreten, Knollen neben Knötchen, wachsen unter einer Sonne und auf einem Mist. Hinter jenem Lattenzaun dort zwischen grünen Bohnen, hoch empor, erhaben über dem Gerank, sieht man wie aus purem Gold zum Himmel strahlend blank, eine wunderschöne große Sonnenblume thronen. Leuchtend wendet sie zur Sonne ihr Gesicht, alles was da unten kreucht, kann sie nicht stören, sie bestrahlt mit überreichem Glanz und Licht, tief im Schatten die Radieschen und die Möhren. Veilchen, Petersilie, Mohn und Sellerie sprießen alle aus der gleichen Erdenkrume. Neben Kraut und Rüben blüht die Sonnenblume. Selbst auf einem Düngerhaufen liegt ein Stücklein Poesie.